GMP1 TV hier mit Nick Lappert an meiner Seite mit dem IBF-Titel an seiner Schulter. Ja, Nick, vielleicht erstmal nochmal Gratulation, auch wenn es jetzt ein bisschen später ist. Aber wie hast du die letzten Fights vernommen und wie glücklich bist du, den Titel dein eigen nennen zu können? Ja, also erstmal muss ich sagen, es ist natürlich Kampfsport. Einfach ist es auf keinen Fall. Und jeder, der Kampfsport macht, der weiß auch, dass man hart trainieren muss. Und ich trainiere von Kampf zu Kampf, versuche ich immer härter zu trainieren, weil ich will mich selber verbessern. Und ja, jetzt bin ich Titelträger. Jetzt habe ich die Aufgabe, den Titel zu verteidigen. Und das ist jetzt die nächste Aufgabe. Genau, das wäre meine nächste Frage gewesen. Wann verteidigst du ihn? Was ist der nächste Plan? Kannst du uns schon ein bisschen was verraten? Auch wenn wahrscheinlich noch nichts in Stein gemeißelt sein wird. Ja, also wir sind momentan mit einem Promoter aus Russland in Verhandlung. Und da muss jetzt erstmal natürlich auch die ganzen Regularien abgesprochen werden. Und dann müssen wir mal gucken, ob alles funktioniert. Und dann, wenn es soweit ist, dann verteidigen wir den Titel in Russland. Das hört sich gut an. Ich habe gerade mit deinem Management noch ein bisschen gesprochen. Es ging so ein bisschen hin und her, hieß es. Es gibt Verhandlungen. Russland ist natürlich ein großer Punkt, auf den ihr schaut, potenziell vielleicht noch andere Titel dazu zu bekommen. Kannst du uns da ein bisschen mehr schon verraten oder ist das alles noch Spekulation? Ja, also da ist noch gar nichts spruchreif. Wie gesagt, die Verhandlungen stehen jetzt erstmal noch aus, aber wahrscheinlich kommt dann noch ein Titel dazu. Das hört sich doch sehr gut an. Dann drücken wir vorab schon mal die Daumen und eben auch, dass das klappt. Lass uns vielleicht noch mal allgemein auf deine Karriere angehen. Du bist ja nicht gerade alt, muss man sagen. Dementsprechend hast du noch sehr viel vor dir. Aber vielleicht die Fights, die du schon gemacht hast. Ich glaube 24-2 müsste deine Bilanz sein, wenn ich es richtig im Kopf habe. Es kam ja einiges schon zusammen. Wenn du so zurückdenkst, was sind so Fights oder Momente, wo du dich am liebsten daran erinnerst? Ja, am liebsten erinnere ich mich an meinen ersten Tag, als ich überhaupt mit dem Boxen anfing. Das prägt auch natürlich das ganze Sportlerleben. Und das Wichtigste bei den Profis ist natürlich der Titelgewinn. Ja, kurz und knapp würde ich sagen. Wir sind gerade auch bei Sprawl in Brawl, also eine MMA-Veranstaltung. Guckst du mit einem Auge immer so ein bisschen in andere Kampfsportarten? Oder ist das so ein Ding, wo du nie mit rechnen würdest, vielleicht in der Zukunft das auch mal zu probieren? Ja, was heißt auch probieren? Ich muss ganz ehrlich sagen, MMA finde ich natürlich einen Spitzensport. Ist natürlich sehr brutal, sage ich mal. Aber das ist Sport, da gibt es Regeln. Und das finde ich natürlich klasse. Ist genauso wie beim Boxen. Ja, ansonsten hier für den Abend bin ich total begeistert. Mich freut es, dass ich hier bin. Und ich wünsche auch allen Sportlern hier einen fairen Kampf und viel Gesundheit. Ja, das ist immer gut. Ich denke mal im Namen aller Sportler besten Dank dafür. Mich hätte noch eine Frage interessiert. In Deutschland, in deiner Gewichtsklasse, gibt es ja immer den einen oder anderen Namen, viele Leute an der Spitze. Man spekuliert drauf, warum kämpft nicht die Nummer 1 gegen die Nummer 2 und so weiter. Was ist deine Meinung dazu? Warum glaubst du, ist es so schwierig, jetzt als Beispiel einen Jack Hultscheid zu kämpfen oder ähnliche? Ja, ich denke, es ist mal so, Jack Hultscheid ist ja am Platz 1, ich am Platz 2. Für mich ist es ganz klar, er ist bei Sauerland unter Vertrag, wir sind die Nummer 2, wir sind Konkurrenz für Sauerland, ist ganz klar. Aber du gehst nicht davon aus, dass das in Zukunft klappen kann oder vielleicht, wenn du noch einen Titel gewinnst, oder meinst du, man ist da nicht interessant genug? Aber was heißt nicht interessant genug? Wir stehen in der Weltrangliste ziemlich weit vorne, wir sind Titelträger. Ja gut, was der Coach jetzt momentan macht, muss er mit dem Management abklären, aber wie gesagt, wir stehen immer offen, wir wollen die Besten boxen und wir wollen auch nach oben. Also aus deutscher Sicht wäre es natürlich ein super Kampf. Wir würden uns alle freuen, wenn das passiert, aber bevor wir jetzt zu weit ausholen, wie gesagt, erstmal mit der Russland-Geschichte ganz viel Erfolg dafür. Halt uns gerne auf dem Laufenden. Wir drücken jedenfalls die Daumen und bedanken uns herzlich für das Interview. Wenn du noch was auf dem Herzen hast oder noch was loswerden willst, überlasse ich dir das letzte Wort. Ja, also erstmal will ich mich ganz herzlich an den Veranstalter hier bedanken, der uns hier die Einladung geschickt hat und ich bin wirklich überrascht von der Veranstaltung. Echt spitze. Danke.